Was los, Digga, wein nicht. Du wirst gleich wieder vereinigt. Jeder des Sachsen heutzutage. Wir packen Leipzig wieder auf die Karte. Wir kommen nicht aus dem Hip-Hop, wir kommen von ganz weit unten. Ihr habt uns nie gesucht, doch wir haben euch gefunden. Und zwar fließt bei uns auch die große schöne Elbe. Doch ohne Philharmonie ist das leider nicht dasselbe. Josie macht die Posi und ab und zu auch Prosi. Wenn sie mit dir fertig ist, bist du wie Bela Lugosi. Also tot. Ja, danke. Mit ihr zu diskutieren, das tut dir nicht gut, denn sie studiert am Literaturinstitut. Ja. Danke für uns alle, das war der coole Teil der Performance. Ich habe einen Text geschrieben über alte Freunde, neue Haut und Städte, die sich nur noch ein bisschen ähnlich sehen, sich selbst. Was? Er heißt Nichts verschwindet und geht so. Ich finde dich in einer Kiste wieder. Beim Ausmisten der Unterlagen aus einem Jahr in einer Stadt, in der ich ziemlich weit gewachsen bin, gemessen an der Zeit, die da verging. Ich finde dich beim Aufräumen. Von meinem Schreibtisch und vielleicht von diesem Jahr, in dem sich ziemlich viel verändert hat, das weißt du alles schon nicht mehr. Du, das ist auch eine Version von mir, die längst ein paar Mal aktualisiert und überschrieben wurde. Umgeben von Papierkram und Erinnerungen stehe ich in meinem Zimmer vor dem Spiegel und denke an all das, auch das, was sich verloren hat in letzter Zeit. Du bist die Kneipe mit den grünen Wänden, in der ich seit du weg bist nicht mehr war. Du bist die Nächte über Bier und Zigaretten, in denen wir, glaube ich, nicht so klug waren, wie wir dachten, aber verdammte Scheiße, es hat sich sehr, sehr gut angefühlt. Du bist die Zeit der großen Fragen. Die Zeit der endlosen Spaziergänge, um einmal ruhig zu sein. Du bist die Zeit der Zweifel und Getriebenheit. Die Zeit, bevor ich wirklich wusste, was ein Kater ist. Du bist das permanente Überprüfen und Nachskalieren des eigenen Blicks auf sich. Ich habe das nicht vergessen. Ich habe es nur schon lange nicht mehr angeschaut. Aber ich weiß. Ich weiß, mein dritter Nackenwirbel ist daraus gebaut. Der schiefe Bruch in meinem kleinen Fingerknochen. Und die 3 Wochen im Oktober, wenn mich jedes Jahr das Wetter melancholisch macht, ich habe bestimmt seit einem Jahr nicht mehr gedacht. An das, was ich dir eines Montagnachts auf einem Heimweg hoch und heilig und ein bisschen voller Schnaps versprach, das ganz egal, wohin es mich auch tragen mag. Mein Wille immer gegen alle Windmühlen der Welt gerichtet bleibt. Es wurde immer wieder Tag und mit der Zeit hat mein Vokabular sich hier und da ein wenig abgewetzt. Und ein paar Dinge, die da in mir brandeten, haben sich als Salzrand an den Rändern meines Weges abgesetzt. Aber ich verspreche dir, ich werde immer der Mensch sein, der ich einmal mit dir gewesen bin. Und wenn es stimmt, dass Zeit nicht linear verläuft, dann sitzen wir noch immer nachts um 3 auf einer Achterbahn in Leipzig-Ost und reden über diesen Film, den ich vergessen habe. Und denken, dass wir eigentlich auch fallen könnten, weil uns die Nacht schon vor Substanz fast zur Materie geraten ist und das bedeutet, dass die Luft uns finge. Oder weil wir vielleicht nicht wach sind. Oder weil wir die Wirklichkeit beim dritten Bier verlassen haben und ohne es zu merken längst gefallen sind durch alle Falltüren, die es jemals gab. Durch diese Schicht, die seit wir denken können über allem liegt und sich nur manchmal für Sekunden lichtet und unseren Blick freigibt auf etwas, das wir glaubten, bloß zu fantasieren, durch unsere Füße und den Boden und die Scheibe Anstand, die uns voneinander trennt und aufgekommen sind. An diesem Ort, an dem es uns tatsächlich gibt. Du fragst mich einmal, was mir zu dir einfällt. Ich sage Findelkind, Phantomschmerz, Alien. Du sagst, du erinnerst schon immer das Gefühl, dich an etwas nicht zu erinnern, so als trügest du einen Klang in dir, der seine Sprache vermisst und du musst das nicht lieben nennen. Aber ich verstehe diese Sehnsucht, wie ich noch niemals irgendwas verstanden habe. Und bitte glaube mir, ich habe dich nicht vergessen. Ich habe dich nur schon länger nicht mehr angerufen. Aber die Stufen vor der Oper, die du vollgekotzt hast, sind auf ewig ein Museumssaal für dich. Und wenn ich nachts daran vorbei nach Hause laufe, denke ich, dass manchmal diese andere, alte Stadt, in der es uns gegeben hat, so wie wir damals waren, noch leise durch den Asphalt winkt.
Und dieses Album, das ich seit 3 Jahren nicht mehr höre, irgendwo aus einem Autoradio klingt und das gefällt mir eigentlich ganz gut. Ich finde dich in der Vergangenheit. Du bist längst weggezogen aus unserer gemeinsamen Stadt und auch ich sortiere meine Dinge in Kisten nach keinem verstehbaren Prinzip, bereite mich vor, diesen Ort zu verlassen. Ich höre beim Packen eine uralte Playlist und alles steigt noch einmal aus den Fassaden hervor. Das ist der Ort, an dem Viktor und ich saßen, als wir beide Liebeskummer hatten wegen dem besten Freund des anderen. Das ist die Ausfallstraße vor der Autobahn, auf der ich nachts vom Fahrrad fiel, weil ich noch nicht nach Hause wollte und weil es so schön wehgetan hat. Das ist die erste Wohnung, die ich je gemietet habe. Und wenn es stimmt, dass da zu Hause ist, wo du am Leben warst. Und Orte nicht aus Straßenzügen, sondern aus Menschen und Erinnerungen bestehen, dann ist das mein Atlantis. Und wird es auch noch eine Weile sein. Wenn keiner von den Leuten, die ich hier gekannt habe, weiter seine Hand für mich ins Feuer hält. Die Schnelligkeit der Welt schon längst die Stadtgrenzen nach außen treibt und mit der Zeit die Straße, die mal meine war, von mir nicht mehr gefunden werden kann, dann ruf mich bitte an. Und sag mir, dass du alles das, was hier geschehen ist, noch weißt, dass nichts verschwindet. Und dieser Ort und diese Zeit und dieser Mensch, der ich hier war, zwischen den Straßenzügen und den Müllcontainern und uns beiden eingespeichert bleibt, ich will das nicht. Vergessen. Dankeschön.